Ladies. Angetreten. Sterben frei Haus. Hey, Profi. Au. Moment. Kumm schon. Ihr löst sich schon von den Quallen. Zweimal Sonnbeere. Und dann müssen die. Ja, pass auf. Sind wir wieder bei der gespaltenen Jungfrau. Jetzt muss ich grad noch Meister Lorn finden. Pass auf, ich glaub aber, der war irgendwo da unten, oder? Fliegen wir hoi? Nee, oder? Ich mein, geht ja so schneller. Loni, wie schaut denn aus? Jemand daheim? Wo ist er? Die Fischersfrau pennt. Meister Henk. Scheiße, ich kotz gleich. Dartan ist tot. Ihr seid frei. Dartan hat uns zu nichts gezwungen, du Hundsfott. Jetzt haben wir alles verloren. Trottel. Mein Bauch kribbelt so komisch. Dartan ist tot. Ihr seid frei. Ich habe Hunger. Dartan hatte immer etwas zu essen dabei. Ja, Mann, ich hätt auch was dabei. Aber es kostet was. Denn wenn wir wissen, umsonst ist nix. Pass auf, der Lorn. Der Rauter. Da ist er. Lorn, aufstehen. Ah, da bist du ja wieder. Hast du das Holzbein? Hier hast du das Holzbein. Da schuld ich dir wohl einen Gefallen, was? Sehe ich auch so. Einen Gefallen. Kohle wär mir lieber. Lisella. Na gut, hauen wir ab. Pass auf, jetzt tät ich sagen, reisen wir nach Sturk. Oder sollt ich? Nein, tun wir nicht. Das Obsidian find ich schon mal, oder? Damit ich mir das Schwert basteln kann. Okay, Leute, Sturk ist da vorne. Das ist die Burg. Ja, ja, da liegen die Leichen, gell? Leichen pflastern meinen Weg. Da hinten noch was versteckt. Außer Gegner. Meine Erfahrungspunkte brauch ich immer, gell? So bestimmt nicht. Ja, du Rindviech, geh da. So, meine Plage da. So, wie schaut do aus? Bei den Klippen? Ein Beliar-Artefakt. Das erste von 30. Ja gut. Die such ich da sowieso nik. Außer ich stolper drüber. Pass auf, do unten wird ein Strand, gell? Zefix. Ungeziefer. Pass auf. Bestimmt wird nix geben, aber ich schau mal obi. Zum Strand. So, wie schaut denn aus? Eine Schildkröte. Ja gut, muss dran glauben. Hilft nix. Einer wie ich hat Hunger. Und wer Hunger hat, muss essen. Ab und zu mal. Hey, und nicht da. Eine Mutation. Ein Strandglibber. Ja gut, wird aa gefressen. Is ja wurscht. Auf dem Teller schaut alles gleich aus. Ein Strandkriecher. Das ist ein Unterschied. Ob Strandkriecher oder Strandglibber, dort sind se alle gleich. Aber ich vermute mal, es gibt nicht mehr, oder? Da unten. Keine Schätze, die so geschwemmt hat. Hey, da schau her. Stuak. In seiner ganzen Pracht. Der Strandkriecher. Da bin ich. So, da is aa nix. Na gut, hauen mer ab. Ein vergessenes Grab. Eisenerz. Runenbruchstücke. Das erste von 30, ach so. Zumindest kriegt er ein bissel Ausrüstung, gell? Das Blöde is, ich komm hinten nicht vorwärts. Lass mich dauernd ablenken. Kräuter brauch ich doch, oder? Ganz klarer Fall. Ja, pass auf, da is ein Turm oben. Und sieh da, ein Problem. Und der Feldräuber. Mein guter Freund. Den hau ich do huppen aa noch voj. Wart emol. Was sagt dann do? Eine Höhle? Hey, was wird denn do geboten? Da hammer en Beliar-Kultist. Oh. Hey, schaut mal, der is net freundlich, oder? Jetzt! Geh her, Kumpel. Jetzt gibt's aufs Maul. Die Typen rauchen in de Pfeifen. Und zwar zwoimol. Ich hau dich zu Klump! Der Kultist, was hat denn der? Bolzen. Mana-Trank. Etwas Krempel, wie meistens. Scheiße, da is zu. So, was haben se noch gemacht, wie? Eine Sau geschlachtet. Obsidian, ja, ganz gut. Das bedeutet, ich kann bald mein Schwert schmieden, oder? Theoretisch. Mein Vulkanglasschwert. Einfach und billig herzustellen. Ja gut, so besonders schaut's nicht aus. Is was wert? Ja gut, sehn mer schon. Pass auf, was hammer da rum? Plantagen, kann des sei? Bienenstock. So mal. Scheiße, Mann, ich wollt aufs Duak, nicht auf die Plantage. Pass auf, da hätt mer einen Teleporter zum Aktivieren. Falls mer mal ein bissel flotter reisen möchten. Und da hinten, was hammer da? Eine Hafenstadt. Es ist zumindest nicht Khorinis. Okay, Buam, wie schaut's denn aus da? Halt! Dich kenne ich nicht. Woher kommst du und was willst du hier? Ich komme aus Feshir und brauche die Erlaubnis des Barons, zum Silbersee reisen zu dürfen. Ha, da kannst du lange warten. Warum? Der Baron hat keine Zeit für Lappalien. Seine Geschwister, Hertan und Liowin, haben Stjurg an den verfluchten König von Myrtana verraten. An Rhobar? Ist die Stadt in Gefahr? Wenn wir die Verräter nicht bald dingfest machen, ist sie das. Wir Stjurker werden vor den Myrtanern niemals die Knie beugen. Ehre oder Tod. Das höre ich gern. Der verfluchte König hat meine Heimat verwüstet. Hör mal, darf ich trotzdem mein Glück beim Baron versuchen? Vielleicht kann ich helfen. Nun gut, rein in die Stadt mit dir, Fremder. Aber wir behalten dich im Auge. Wo finde ich die Klippenschänke? Durchs Tor rein und gleich nach links, Fremder. Wie komme ich zum Baron? Immer die Treppe hoch, Fremder, bis du zu Gorn kommst, dem Hauptmann der Wache. Gibt es ein paar Händler hier in der Stadt? Ja klar, jede Menge. Die meisten haben ihren Laden an dem großen Platz gleich hinter dem Tor. Aber die zähle ich dir jetzt nicht alle auf. Achte einfach auf die Schilder an den Häusern, dann findest du dich zurecht. Okay, Mann, ich kenn mich aus. Okay, Ladies, jetzt san mer in Stewark. Geil. Pass auf, da hammer die Klippenschenke. Das schwarze Brett, hammer nix. Da geht nach unten. Unheimliche Nachbarn. Da und? Moment, komm gleich. Erstmal trinken mer was. So, wie schaut da aus? Ach so. Kundschaft hat er keine. Irgendwelche Kistel? Nein? Scheiße. Eine Ohrmikneipen.